Die Wipper ist ein gut 92 Kilometer langer, linker und westlicher Zufluss der Unstruth im Norden Thüringens Deutschland. Die Wipper einschließlich der Altarme der Gemarkungen Kanawolf und Kindelbrück gehören nach dem Thüringer Wassergesetz vom Abzweigflutgraben in Worbes bis zur Mündung in die Unstruth zu den Gewässern erster Ordnung. Die Wipper führt durch den ehemaligen Kalibergbau in dem Gebiet noch immer salzmützig, sie wird im gesamten Flussverlauf als mäßig belastet. Klassifiziert Diese Salzfracht wird über salzhaltige Haldenabwässer und durch das Laugenstapelbecken Wipperdorf gesteuert eingebracht. Geografie Quellgebiet Die Wipper entspringt im Landkreis Eichsfeld am Fuße des Ohmgebirges aus mehreren Quellen im Innenstadtbereich von Worbes. Eine der Hauptquellen befindet sich in der Braustraße unter der Stadtturnhalle und wurde eingefasst. Ein zweiter, längerer Quelllast fließt als Flutgraben von Kirchumfeld herab, nimmt im Stadtgebiet den Ritterbach aus Richtung Kaltumfeld auf, bevor er kurz hinter dem Quellgebiet in die Wipper mündet. Etwa einen Kilometer westlich der Wipperquellen befinden sich die Halequellen, welche zum Flusssystem der Weser gehören. Beide Quellgebiete an der Elbe Weser Wasserscheide gehören zur geologischen Struktur des Worbeser Grabens der Ohmgebirgsgrabenzone. Ab Worbes fließt die Wipper in überwiegend östliche Richtung. Bei Solstädt verlässt der Fluss das Eichsfeld durch die Eichsfelder Pforte zum Landkreis Nordhausen. Das Tal der Wipper wird dann südlich vom Bergrücken der Heinleite flankiert. Bedeutendste Stadt am Lauf der Wipper ist Sondershausen, die Kreisstadt des Kyffhäuser-Kreises. Ab Göllingen, wo die kleine Wipper abzweigt, wendet sie sich nach Südosten und durchschneidet bei Säger am Wipperdurchbruch die Heinleite. Die Wipper mündet bei Sachsenburg an der Thüringer Pforte in die Unstrut. Folgende Flüsse, meistbäche, fließen der Wipper zu. Flutgraben in Worbes, schwarzes Wasser in Gernrode, röste Wasser in Gernrode, striemen Wasser in Gernrode, ohne Zwischen Gernrode und Bernte-Rode, Aue zwischen Gernrode und Bernte-Rode, Rien bei Bernte-Rode, Rejungerbach in Wülfinger-Rode, Friede in Solstädt, Bode in Bleicher oder Ost, Rennebach in Wipperdorf, Riedgraben kommend R 1,3 Kilometer bei Wollersleben, Teichbach bei Wollersleben, Spülgraben über Mühlgraben bei Wollersleben, Wernroederbach bei Kleinförrer, Passberggraben bei Sondershausen-Stockhausen, Bebra bei Sondershausen, Hachel in Hachebich, Wirb-Elbach unterhalb Bildzingslebens, Käsebach bei Kindelbrück. Namensherkunft Elfriede Ulbricht sah hier eine Herkunft aus dem mittel-niederdeutschen, holländischen bzw. mittel-englischen Wippen. Demnach ist der Flussname in Deutschland 15 Mal belegt, auch in Abwandlungen wie Wippa. Das Grundwort war ursprünglich A-H. Dieses wurde im späten 10. Jahrhundert der Schwächung auf A und im frühen 11. Jahrhundert auf E unterworfen und verschwand danach völlig bei der Wippa. Bei anderen Flüssen dieses Namens erhielt sich das A oder E. Der Name würde sich also ausdrehen, drehende, schwingende Bewegung und Wasser zusammensetzen. Eine sehr ähnliche Bedeutung nahmen Felix Solmsen und Ernst Frenkel an, sahen die Wurzel des Namens aber mit noch älteren, indogermanischen Ursprung und übersetzen den Flussnamen als die hüpfende. Eine ganz andere Erklärung geht von einer Benennung des Flusses nach dem Heiligen Wigbert aus, der in dieser Gegend missioniert hat. Dem Heiligen Wigbert wurde auch das Kloster Göllingen, das direkt am unteren Flusslauf gelegen ist, geweiht. Von der Wippa leiten sich einige Namen entlang des Flusses ab, zum Beispiel die Verwaltungsgemeinschaft Eichsfeld-Wipperaue, das Wippertal, der Ort Wipperdorf und der Wipperdurchbruch, Wirtschaft und Tourismus. Sehenswerte Kleinstadt-Worbis an der Quelle mit Fachwerk Antoniuskirche, Rentamt, Museum, Güldeneskreuz und alternativem Bärenpark. Zahlreiche Wassermühlen am Unterlauf und ersten Zuflüssen. Sondershausen, die Kreisstadt des Küffhäuser-Kreises mit Schloss-Stadtbefestigung. Bildergalerie Die Bilder sind flussabwärts geordnet. Punkt, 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 Punkt.